Subhanallah. Aber mit der Zeit, keine Dauer, kein Wissen, keine Chat, keine Anstrengung, weg. Und schau dir heute das Ergebnis an. Schau dir mal Deutschland an. Wallahi, Achi, was ist von einigen Leuten ihrem Islam übrig geblieben, außer der Name? Ahmed, Fuad, Mehmet, Erkan, Abdullah. Subhanallah, ich habe einmal einen in der Stadt gesehen, ja, an der Bahnhaltestelle, Breakdance am machen, ja. Und ich habe gedacht, Mann, oh Mann, oh Mann, ey, so etwas Gestörtes, ja. Und die ganze Zeit, ja, und die Musik, ja, stell mal vor, du machst, normalerweise musst du dir vorstellen, du machst die Musik aus und siehst jemanden sich so bewegen. Du denkst, er ist bekloppt geworden, ne? Stell mal vor, du guckst so mit der Kamera in die Disco rein, ja, die sind sich alle so am Bewegen, am besten Haus, ja. Und dann machst du die Musik aus. Du denkst, guck mal, da ist irgendeine Droge verteilt worden. Auch im wahrsten Sinne des Wortes, aber guck mal. Auf einmal brüllt einer von der anderen Seite und sagt, hey Abdullah! Der ruft den Abdullah, der heißt Abdullah, Achi. Guck mal, da ist nichts mehr übrig geblieben, außer der Name, Achi. Nichts mehr übrig geblieben, außer der Name. Mein Name ist Fatima. Psst. Nägel so, Ohrringe so, Sonnenbank gebräunt, Haare hochgetippt, Ausschnitt bis zum Knie, Saum bis zum Kinn. Was ist Fatima, Achi? A'udhu billah, du bist eine Schande für Islam. Du bist eine Schande. Du bist eine Frau, die den Kuffar zeigt, ich hasse Islam. Diesen Verhalten zeigt, ich hasse Islam. Deswegen ist nichts mehr übrig geblieben. Aber wer so stirbt, wird, wenn er ohne La ilaha illallah stirbt, oder denkt, er hätte La ilaha illallah gesagt, La ilaha illallah wäre ohne Taten, ohne Worte, ohne wirkliche Akida, wird in der Hölle landen. Wird in der Hölle landen, auch ob er Fuad heißt. Und selbst wenn er der Urenkel vom Propheten Muhammad ist. Dein Urgroßvater der Prophet ist, wenn du als Kafir stirbst, wird dir nichts helfen, wird dich nicht vor der Hölle retten. Subhanallah. Und das ist das Ergebnis. Ja? Das sagen die, das schadet Islam. Der Nächste erzählt dir, hey, wir müssen erstmal mit den Muslimen anfangen. Wenn wir mit den Muslimen, weil die Muslime sind so weit weg, ja, also deswegen machen wir keine Dawah mit den Kuffar, sondern erstmal mit den Muslimen. Subhanallah. Okay, wenn wir das so anwenden, das heißt, wir machen erstmal so lange mit den Muslimen Dawah, bis die alle angefangen haben, Islam zu praktizieren. Und wenn wir das geschafft haben, dann fangen wir an, mit den Kuffar Dawah zu machen. Guck mal, was das für ein Schwachsinn ist. Bruder, Wallahi, wisst ihr, wie viele Brüder mit Bart, mit Sunnah, mit Jalabiyah, die so einen Schwachsinn erzählen? Die erzählen dir, wir fangen erst mit den Muslimen an. Wir sagen nicht, mach keine Dawah mit den Muslimen. Wir sagen, wenn du Dawah machst mit dem Kuffar, das ist genau, da triffst du direkt die Muslime auch ins Herz. Wenn der Muslim einen sieht, der zum Islam übertritt, das wird ihn bewegen. Und der braucht genau dasselbe. Der Muslim, der weit weg ist von der Religion, der braucht genau dasselbe wie der Kafir. Der braucht Überzeugungsarbeit, dass das der weite Weg ist, weil sein Iman ist zu schwach. Der braucht genau dieselben Dinge. Der Aufruf ist genau dasselbe. Wenn du von Sinn des Lebens erzählst, das braucht genauso der Muslim, der weit weg ist von der Religion, oder der sich Muslim nennt, wie der Kafir. Das ist genau dasselbe. Und außerdem sagen wir jetzt, wir haben die Leute hier hingebracht, die sind alle in die Irre gegangen, und jetzt lassen wir die Kuffar in die Hölle gehen. Subhanallah, das kann doch, vor allen Dingen mir soll das jemand erzählen. Wallahi, ihr Vereine, ihr Kulturvereine, ihr habt so viel gemacht. MashaAllah. Wer hat meinem Opa was von Islam erzählt? 30 Jahre Zeit gehabt. Wer hat meine Oma was von Islam erzählt? 30 Jahre Zeit gehabt. Wer hat meinem Onkel was von Islam erzählt? 20 Jahre Zeit gehabt. Wer? Ihr wollt mir erzählen, wir fangen erst mit den Muslimen an, lassen die anderen in die Hölle gehen. Denk über deine Worte nach. Weil Islam ist nicht nur, dass du dir einen Jalabiyah anziehst und lange... Die Frage, die gestellt wurde, wie ist das, wenn nach dem Gebet jetzt die Leute hingehen, einer ist vorne, dann wird die Gebetskette durch die Gegend geschmissen und dann gibt vorne einer Kommando, los, jetzt sagt Subhanallah, so jetzt sagt Allahu Akbar, Dhul Jalali, Subhanallah, Dhul Qudrati, Allahu Akbar, oder je nachdem, ich weiß nicht genau, was dort gesagt wird, ja, ob das Bid'a ist. Ob das Bid'a ist, wenn das so gemacht wird. So, bevor ich die Antwort gebe, ob das Bid'a ist, will ich erstmal nochmal betonen, was eine Bid'a ist. Was eine Bid'a ist. So. Und hier sagen wir, eine Bid'a ist eine Tat,
eine Aussage, gottesdienstliche Tat, gottesdienstliche Aussage, oder eine Akida, die nicht mit dem übereinstimmt, worauf der Prophet a.s. und seine Gefährten basiert haben. Das heißt, wenn du mit einer Sache kommst, mit einer Aussage, nicht mit einer Aussage, die mit der Religion nichts zu tun hat, zum Beispiel eine religiöse Tat oder ein I'tiqad, ein Glaube. Zum Beispiel Glaube, das ist, dass du sagst beispielsweise, es gibt keine Djinn. Ist eine Erneuerung, weil der Prophet a.s. und seine Gefährten haben an die Djinn geglaubt. So, bei den Taten, wenn du mit einer Tat kommst, die diese Leute nicht gemacht haben. So. Und hier müssen wir einfach fragen, haben sie zur damaligen Zeit die Tasbih so gemacht, dass sie eine Gebetskette durch die Gegend geworfen haben und dann hat einer vorne Kommando gegeben und dann haben sie nach dem Kommando gemacht oder haben sie es nicht gemacht? Und ich gebe euch dann einen Hadith aus Darimi und ich frage, wer wissen? Die Gelehrten von DITIB oder von irgendeiner anderen Organisation oder Ibn Mas'ud. Habar hadil Ummah. Der sozusagen Rabbiner von dieser Ummah. Einer der größten Gelehrten der Sahaba, Ibn Mas'ud radiallahu anhu. Wer hat mehr wissen? Die Gelehrten von DITIB oder Ibn Mas'ud? Sagt doch mal was. Seid ihr am Einschlafen hier oder was? Braucht ihr einen Tee oder was? Subhanallah. Ja, das ist Ibn Mas'ud, also. Boah. Ist ja unglaublich mit euch. Oder müsst ihr da lange überlegen? Schämt ihr euch oder was, ey? Hier sitzen ganz normal, aber ich möchte, dass ihr mitmacht. Das muss man, Allahu Akbar! Muss euch mal ein bisschen aufwecken hier. Ist ja unglaublich. So. Wer hat mehr Wissen? Ibn Mas'ud oder der BG Al-Bugar von der DITIB? Hey Pierre, warum sagst du sowas? Warum redest du jetzt über BK Al-Bugar? Ja, ganz klar, sage ich euch. Weil diese Person als ein Imam angesehen wird. Und dann muss ich klar machen, dass der Typ keine Ahnung hat. Und dass er daneben ist. Genau, jetzt sind wir wieder beim Punkt, weil die Leute denken vielleicht, ja, wenn der Imam das macht, der hat doch Islam studiert. Wenn der seine Tochter zum Mix-Max Schwimmunterricht bringt. Wer hat mehr Wissen? BK Al-Bugar oder Ibn Mas'ud? Ibn Mas'ud. So. Ibn Mas'ud wird gerufen in eine Moschee im Irak und da sitzen Menschen, die haben Steine in der Hand und da sagt der eine, Kebbirumiya, das ist ein Sunnah Darimi Sahih. Kebbirumiya sagt 100 Mal Allahu Akbar. Halleluja sagt 100 Mal La ilaha illallah und so weiter. Diese Tasbih. Da kommt Ibn Mas'ud rein und sagt, Ma hadha alladhi arakum tasna'un. Was ist das, was ich euch hier machen sehe? Dann sagen die hier, Hissa, Na'udu biha, Takbirat und so weiter. Das sind einfach nur Steine. Wir zählen mit den Steinen die Takbirat, das heißt Allahu Akbar, zählen wir damit. Da sagt er, Fa'uddu sayyiatikum fa inni daminu lakum ala yadiya min hasanatikum shay. Zählt lieber eure schlechten Taten, dann garantiere ich euch, dass von euren schlechten, min hasanatikum shay, dann garantiere ich, dass von euren guten Taten nichts weggeht. Dann sagt er, guck mal hier, das sind die Sachen vom Propheten. Die sind noch nicht sozusagen verfallen. Und also die Klamotten, Thiyab. Und dies sind die Utensilien, wie Geschirrutensilien, die sind noch nicht zerbrochen. Ja? Imma antum ala millatin ahda min millati Muhammad o muftatihu bab dalala. Entweder ihr seid auf einer Milla, auf einer Religion, die rechtgeleitet ist als die Religion des Propheten, oder ihr öffnet die Tür zu einer Irreleitung. Und er hat das als Bid'a angesehen. Was haben sie zu ihm gesagt? Ibn Mas'ud, ja, aber Abdurrahman, wir wollen doch nur Gutes. Was hat er zu ihm gesagt? وَكَمْ مِن مُرِيدٍ لِلْخَيْرِ لَنْ يُصِيبَ. Wie oft gibt es jemanden, der Gutes will, der es nicht trifft? Das heißt, nach der Fatwa von Ibn Mas'ud ist das ganz klar und deutlich, was? Ein Öffnen von einer Tür zu Bid'a. So. Das sind nicht meine Worte. Ich hab nur das überliefert, was in Sunnah Darimi steht. Weil jetzt kannst du dich entscheiden, im Internet oder der es hört. Ich kann dir den Hadith bringen, jetzt kannst du dich entscheiden, ja, bist du jemand, der die Wahrheit will, oder bist du jemand, der aus türkischem Nationalstolz oder was auch immer es nicht vertragen kann, dass die Imame in deiner Moschee eine Bid'a machen. Natürlich nicht in jeder Moschee. Dann musst du dich selber fragen.
Das ist nicht meine Aussage. Und hier sind wir auf dem Punkt. Was haben wir eben gesagt? ستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Diese Umma wird sich in 73 Gruppen spalten. Alle sind in der Hölle, außer einer. Wer ist diese Gruppe, die gerettet wird? Wer ist die? Die auf dem basiert wie die Sahaba. Und eine kleine Bida führt zu einer großen Sache. Heutzutage wird doch nichts ausgelassen. Nichts ausgelassen. Schau dir an, wie viele Sachen gemacht werden, die der Prophet nicht gemacht hat. Und jetzt sagen wir nochmal alle zusammen die Fatiha. Gib mir einen Hadith, wo das gemacht wurde. Dann sagen die, ja, aber die haben ja auch Wicker gemacht. Die haben ja auch nichts. Ja, aber nicht so. Nicht so. Da kann ich mich ins Gebet stellen und mache so. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Dann nehme ich die Hände zusammen. Ja. Und dann nehme ich mir Dhikr hier, Tasbih, dann mache ich Subhanallah, Subhanallah. Ach, dann habe ich die Religion verändert. Ich gebe das als Beispiel gerade. Verstehst du? Weil es fängt mit diesen Sachen an. Und wo endet das? Was eine Gebetskette selber angeht. So gibt es Meinungsverschiedenheiten unter Gelehrten. Manche Gelehrten meinen, es ist nur ein Hilfsmittel. Aber was angeht mit dem Kommando geben, und der eine gibt das Kommando und alle machen zusammen, ihr habt das gerade gehört von Ibn Mas'ud, was er gesagt hat. So. Es gibt einige Gelehrte, die im Osmanischen Reich diese Sache erfunden haben, weil sie wollten die Menschen dazu motivieren, weiter Dhikr mitzumachen. Aber du siehst, ein Gelehrter kann ja nicht Ijtihad machen. Und der kann richtig liegen oder falsch. Diese Gelehrten, die damals diesen Ijtihad gemacht haben, vielleicht wird Allah sie sogar, weil sie sich vertan haben, obwohl sie was Gutes wollen, vielleicht wird er ihnen einen Lohn geben. إذا اجتهد الحاكم إذا حكم الحاكم فاجتهد ثم أخطأ فله أجر واحد. Das heißt, wenn ein Hakim oder ein Gelehrter einen Ijtihad macht und er liegt falsch, kriegt er einen Lohn. Aber du kannst nicht sagen, ja, mir ist jetzt klar gemacht worden, dass das eigentlich der Sunna des Propheten widerspricht, dass das eigentlich den Überlieferungen der Sahaba widerspricht. Und dann sagst du, ja, okay, ich mache das trotzdem weiter. Weil du musst dich fragen, was liebst du? Was liebst du mehr? Liebst du die Rechtsleitung des Propheten oder willst du einfach nur stur sein? Muss man sich die Frage stellen. Achi, subhanallah, guck mal heute. Zur damaligen Zeit, Achi, zum Propheten, was wird dort gesagt? Diese Ayat im Koran, was sagt der Prophet? Was sagt Allah im Koran vielmehr? وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Dann sagen die, uns genügt das, worauf wir unsere Vorväter aufgefunden haben. Genauso heute auch. Du sagst zu jemandem, das ist falsch, dann sagt er zu dir,